Marlon Brando would have been on the ship, they never would have needed an iceberg because it was schwer genug when he was standing in front so that the ship tipping over. Das war 3 Stunden eine Meinung, keine Gebrauch. Damit sind wir auch schon am Ende unseres kleinen Lachmuskeltrainings. Ich hoffe, Sie hatten genauso viel Spaß wie wir beiden und wir sehen uns das nächste Mal wieder. Bis dahin. Tschüss. Nummer 8. Okay, los geht's. Hasta la vista. Für ihre Schokifüllung tut sie wirklich alles. Tresor. Werbung. Skechers für Kids. Bunt leuchtend oder einfach farbenfroh. Dank der luftgekühlten Memory Foam Innensohle bleiben Kinderfüße den ganzen Tag bequem. Maximaler Komfort mit Skechers für Kids. Nummer 10. Okay. Das ist zu heiß für euch. Sorry. Für ihre Schokifüllung tut sie wirklich alles. Tresor. Du bist eine Style Queen. Nur deine trockenen Füße sind eine Fashion-Sünde? Eine Kämpfernatur, besiegt von Hornhaut? Herausforderung angenommen. Mit Scholl. Denn die Haut an den Füßen ist anders. Bis zu 20 Mal dicker und braucht spezielle Pflege. Produkte für seidig weiche Füße. Klinisch bestätigt. Expert Care von Scholl. Kann ich gleich nochmal waschen? Was ist los? Das stinkt. Darin kann man doch nicht schlafen. Unangenehme Gerüche? Das liegt oft an der Maschine. Schuld ist Schmutzwasser, das sich ansammelt, bis zu 1 Liter. Darum Calgon bei jeder Wäsche. Wirkt aktiv gegen schlechte Gerüche und Ihre Maschine bleibt frisch. Starke Haushaltshelfer für glänzende Ergebnisse gibt's diese Woche günstiger bei Coop. Unsere Hände verbinden uns täglich mit der Welt. Saubere Hände können vor Infektionen schützen. Dettol entfernt 99,9% der Bakterien und spezielle Viren. Auch das Covid-19-Virus. Für Schutz unterwegs. Und zu Hause Dettol antibakterielle Seifen. Dettol, die Nummer 1 der Handhygiene. Unsere Wälder leiden unter Dürren. Trotzdem spülen wir immer noch unser Geschirr vor und verschwenden durch das Wasser. Machen wir Schluss damit und fangen an, Wasser zu sparen. Finish Quantum Ultimate ist so kraftvoll, es entfernt sogar hartnäckigste Verschmutzungen. Und Ihr Geschirr wird perfekt sauber und glänzend. Finish Quantum Ultimate. Starke Haushaltshelfer für glänzende Ergebnisse gibt's diese Woche günstiger bei Coop. Et voilà, ein Parfum für die Toilette. Wunderbar. Aber es geht auch WC Frischer. WC Frisch Deluxe, inspiriert von edlen Parfums, bringt strahlende Sauberkeit und einen luxuriösen Duft. Neu WC Frisch Deluxe, unser erstes Parfum für die Toilette. Wow. Direkt sauber, ohne Polieren. Mit den neuen Somat Excellence 4-in-1 Caps. 4 Kräfte in einzigartiger Pulver- und Gel-Kombination. Für Tiefenreinigung, brillanten Glanz, Schutz für empfindliches Geschirr und Spülmaschinenpflege. Direkt aus der Spülmaschine auf den Tisch. Unsere Nummer 1 in Reinigung und Glanz. Somat Excellence 4-in-1. Tag für Tag vertraut die Schweiz auf Persil. Egal was passiert. Aufgeräumt. Tschüss. Wirklich? Eingetrocknete Flecken. Vertraut den neuen Persil Discs mit verbesserter Tiefenrein Plus Technologie. Für beste Reinheit und hygienisch frische Wäsche. Persil Discs neu. Vom meistverkauften Waschmittel in der Schweiz. Ausser Reichweite von Kindern aufbewahren. Wir lieben unsere weiße Kleidung, aber sie kann mit der Zeit vergrauen. Mit Vanish hauchen Sie Weißem neues Leben ein. Nur ein Löffel Vanish zu jeder Wäsche lässt Weißes selbst nach 50 Wäschen strahlen und entfernt selbst hartnäckige Flecken. Vanish zu jeder Wäsche und Weißes bleibt länger weiß. It's Showtime. Ja, Scharfer Verstand, Ich erkenne die Ironie, den Witz erkenne ich nicht. gepaart mit einzigartigem Charme. Ich finde übrigens den Mangel an puritanischer Schamhaftigkeit sehr erfrischend. Das ist Entspannung pur mit Bones, die Knochenjägerin. Immer montags um 20:15 Uhr. Ich bin Detective Jane Rizzoli, Dr. Eils, oberste Gerichtsmedizinerin. Dieses Ermittlerinnen-Duo findet für jedes Problem eine Lösung. Weißt du warum? Weil du gern Morde aufklärst. Du liebst deine Arbeit. Eils. Ich hab was. Du bist spitze. Rizzoli and Isles. Morgen um 20:15 Uhr. Nummer 8. Okay, los geht's. Hasta la vista. Für ihre Schokifüllung tut sie wirklich alles. Tresor.